So Leute, herzlich willkommen zurück zu Freddy Fish und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Wir sind immer noch da vor der Tür, wo der Typ Wache sitzt. Weiß ja nicht, Wache Sto heißt. Ja, auf jeden Fall, Hey wir nehmen Freddy, mal das können wir Papier jetzt noch diesen mit. Zettel aufessen, so wie es da steht? Naja, Er wird ich schätze, wir unbedingt den brauchen Zettel diese essen. Zahlenkombination nicht mehr. Fein. Und? Jetzt verstehe ich, warum die Fischdiebe ihn nicht aufgegessen haben. Er hat nach Papier geschmeckt. Wow! Blitzmerker! Okay, wenn wir mal versuchen, da reinzugehen. Howdy! Nur Fischdiebe dürfen ins Versteck. Ups, ich hätte wohl nicht sagen sollen, dass es ein Versteck ist. Vielleicht sind wir Oh ja Gott. Fischdiebe. Woher willst du wissen, dass wir keine Fischdiebe sind? Das ist leicht. Ihr seid nicht wie Fischdiebe angezogen. Wenn ihr Fischdiebe wärt, dann hättet ihr Cowboyhüte wie meinen. Eine Schnalle wie meine. Und ein modisches Halstuch. Ein modisches Ziehen sich Hals. alle Fischdiebe gleich an? Ja, wir tragen alle das Neueste an Fischdiebmode. Das siehst du an diesem Bild aus der Fischdieb-Illustrierten. Ein orangefarbener Cowboyhut, eine große Schnalle mit einem S drauf und ein Halstuch. Da ihr diese Sachen nicht anhabt, seid ihr bestimmt keine Fischdiebe, also dürft ihr nicht reinkommen. Denn dieses Versteck ist nur für Fischdiebe. Okay, danke. Ja, das ist das Versteck der Fischdiebe. Ich bin sicher, die Schweinefische sind da drin. Was machen wir jetzt? Wir müssen uns neue Sachen besorgen. So, ein kurzer Unterbruch, weil irgendjemand was von mir hat wollen. Auf jeden Fall, der Typ wird uns also nicht reinlassen, solange wir nicht aussehen wie er. Ziemlich beklopptes Halsband, nein, modisches Halsband, tut mir leid. Eine sexy Schnalle und ein richtig cooler Cowboy-Hund. Naja, müssen wir mal schauen, wo wir die auftreiben, hä? Gehen wir mal zurück. Weiß gar nicht. Oh, die armen Fischli. Na gut, ihr Schweinefische. Fisch. Beruhigt euch, sonst rufe ich den Big Boss. Sonst gibt's Bacon. Hast du etwas Okay, gehört? Es war oh. wahrscheinlich nur die Strömung. Wahrscheinlich. Ja, wahrscheinlich. Kann man da runter? Nein, kann man nicht. Aber wir können jetzt da hinten rein. Tja, wer auch immer hier gearbeitet hat, er scheint jetzt fertig zu sein. Schön, schön. Können wir mal schauen, was uns da hinten so erwartet. Ein Säge und ein Hammertisch. Ja. Also Hammerhai, sorry. Säge, so, Säge. What the fuck? Hammerhai und... Gibt's einen Sägehai? Ich weiß gar nicht, wie die Sie heißen. sehen aus, als hätten sie Schwierigkeiten. Das kannst du laut sagen. Wir haben diese Fläche für den großen Square Dance morgen gebaut. Und jetzt haben wir erfahren, dass er, naja, viereckig sein muss. Und wir haben kein Holz mehr. Wir brauchen Holz, um wieder von vorne anzufangen. Ein Stück etwa 1,50 mal 1,50 müsste reichen. Ja, 1,50 mal 1,50 ist wahrscheinlich auch schon quadratisch. Also müsst ihr gar nichts mehr machen. Da haben Ihr sie lasst aber sich einen nicht schönen ganz ab. Schraubenzieher. Danke. Könnten wir ihn uns vielleicht kurz ausleihen? Nein, wir brauchen ihn eventuell nachher für die Arbeit an dieser Tanzfläche. Vielleicht später, wenn sie fertig ist. Okay. Wenn wir das so denen ihr das Holz besorgen. Gehen wir mal schauen, was da hinten ist. Mein Name Hey. ist Freddy Fisch und das ist mein bester Freund Lukas. Wie geht's, Kinder? Man nennt mich Sahara-Sepp. Wir helfen meiner Cousine Calico. Ihre Schweinefische wurden von Fischdieben gestohlen. Fischdiebe, ja? Tja, darüber weiß ich nichts. Ich habe einige Banditen in meiner Zeit kennengelernt, aber keine Fischdiebe, soviel ich weiß. Sahara selbst, so. Also falls ihr vielleicht mich ab und zu mal gerne hört, liegt daran, dass ich ziemlich, ja. Sagen Wenn ich Sie, schlafe, ist in der das letzten da Zeit. ein Halstuch? Richtig? Sehr nützlich. Obwohl ich mir manchmal wünsche, ich hätte etwas Stabileres, um meine Sachen herumzutragen. Ja, den besorgen wir doch was, dir was Stabileres. Kann man doch irgendwas machen. Hui! Was Schön, immer Sie da Slava. kochen, es Ah, nein, duftet herrlich. Das ist Sahara selbst spezieller Super-Eintopf. Mein eigenes Rezept. Ja, wahrscheinlich das einzige Rezept, das du machen kannst. Oh. Noch nicht ganz fertig. Was braucht's noch? Socken? Oder so. Haben wir da noch irgendwas? Gehen wir mal da hinten. Hey. Hallo? Bist du der Briefträger? Nein, ich bin Freddy Fisch. Geh weg. Ich warte auf ein wichtiges Paket. Oh nein, dem Deckel fehlt der Griff. Ah. Darum geht der Deckel nicht zu. Ja. Wenn ihr vielleicht gesehen, der Typ heißt ETPTT. Sehr ein lustiger Name für eine Figur in so einem Spiel. Schau, also okay, wir müssen jetzt schon ein paar Sachen machen. Square Enix Fläche irgendwo finden, dem Typ eine neue Tür finden, einem anderen Typ etwas für sein Hals durchbringen. Was haben wir denn da hinten? Sieht das aus, als wäre etwas mit Sieh mal, dieser Schwierigkeiten. arme Kerl ist an den Propeller gefesselt. Das sieht aus wie der Sheriff. Oh Gott, da wird man ja schon schlecht vom Zuschauen. Mal schauen, was in dem Schiff drin ist. Oh, und sie ist der. Junge, Junge, Sie ist ich der. sehe noch einen lila Seeigel. Junge, Junge. Ich würde mir auch gerne Seeigel einfach. Wenn ich vorhin einen Seestern gesagt? Seeigel natürlich. Ich würde mir auch gerne Seeigel können ins. Ja, in meine Tasche stellen. Was ist das, ein Da muss man was- Karussell? Ich glaube, das hat etwas bewirkt. Ich frage mich, ob es jetzt langsamer ist. Oder. Also angehalten hat's glaub ich nicht. Gehen wir mal schauen. Es ist langsamer. Er ist mit Hey, diesem Seil zeig daran mal was. gefesselt. Ich mach das schon. Ja, das sehe ich. Lukas, warte. Wow. Pass auf. Also, sorry, aber bei dieser Geschwindigkeit ist die Szene jetzt wirklich übertrieben gewesen. Ist alles in Ordnung, Lukas? Wie wär's denn mal Ja, zuerst ich glaube anhalten? aber nicht, dass wir das Seil abnehmen können, solange sich dieses Ding noch dreht. Ah, dann schauen wir doch, dass es sich nicht mehr dreht. Haben wir da noch irgendwas? Oh Gott. Was gibt da noch? Oh, ein Has! Genau. Eine Ente! Oh Gott, ich liebe das Spiel. Okay, schauen wir mal, was für Farben noch können. Oh, ja. Halt. Nachdem wir diesen Fall gelöst Ja, das stimmt. Gehen wir mal da rauf schauen. Ich glaube, das hat etwas bewirkt. Das tönt so, als wäre er stillstehend. Ich würde jetzt gerne wissen, ob es noch was Schnelleres gibt, als das, was noch vorne dran war. Oh nein, nicht schon wieder! Ich glaube, ich habe etwas gehört. Ah, ich liebe das Spiel. Okay, ich will die andere Farbe auch noch durchtesten. Mal vor allem, wer macht so eine Dieses Skala? verrückte Ding an. Ich glaube, das hat etwas bewirkt. Ich glaube nicht. Okay, rot, rot, das muss doch so richtig schnell sein. Ich glaube, ich habe etwas gehört. Ah. Ich glaube irgendwie, es kommt aber nicht mehr so viel zusätzlich, Ach, du wenn ich da noch die andere grüne Farbe. Ich glaube, das hat etwas bewirkt. Oh, der arme Sheriff, der tut mir echt so ein bisschen leid. Aber die letzte Farbe, die muss ich jetzt echt noch testen. Das kommt schon, okay. Ich glaube, ich habe etwas gehört. Ja, also Orange, Orange ist the way to go. Ich will mal schauen, wie schnell sich das jetzt dreht. Zeige mal. Oh Gott, da wird aber schon schlecht vom Zuschauen. Naja. Schade kann man nicht die Schwimmsequenzen überspringen. Aber ja. Orange, bitteschön. Ich glaube, das hat etwas bewirkt. Hui! Das glaube ich auch. Was haben wir denn da? What the fuck? Oh. So, wie wär's, wenn wir den Sheriff Ich befreien? Bin Freddy Fisch und das ist Hey. Mein Freund Lukas. Hi. Freut mich, euch kennenzulernen. Ich bin Sheriff Shrimp, der hiesige Gesetzeshüter. Ich würde euch die Flosse geben, aber wie ihr seht, bin ich im Moment ein bisschen zugeschnürt. Ja, ich würde ja gerne befreien, warte mal da so. Let's Zwirbel. Freddy! Ich habe bei den Fischpfadfindern alles über Knoten gelernt. Oh. Jetzt gehst du einfach aus wie eine Mumie. Sheriff Zacharias Shrimp, ich bin euch zu Dank verpflichtet. Falls ihr jemals etwas braucht, fragt mich nur. Naja, es gibt tatsächlich etwas. Es Aber jetzt muss ich los. Es gibt irgendwo Ärger. Das kann ich riechen. Aber Hey, du da! Parken verboten! Freddy? Was? Oh, Was? Tut mir leid, Parken vor Lukas. Allem. Wow, das ist ja unglaublich. Ich war auch bei den Fischpfadfinderinnen. Vor allem, wenn ihr jetzt gerade gehört habt, das ist ein Nie. Ich habe das als Kind nie gecheckt, dass das Das können wir ein Nie vielleicht mal ist. Gebrauchen. Weil sie ja Freddy heißt. Aber ja, es ist eine. Sie sieht auch weiblich aus. Von dem her. Okay. Jetzt haben wir ein Seil. Gehen wir mal da weiter. Hallo, Hallo, Postbote. Ich bin Freddy Fisch und das ist mein bester Freund Lukas. Hallo, ich bin U. U? Sie sind nicht Freddy. Naja, Nur U? Ist das die Abkürzung für etwas? Ja, es ist die Kurzform für Ulfried Johann Eusebius Augustin Friedemann Frowin. Ach, wie war noch der Rest? Wir nennen sie einfach U. Ja, das tun die meisten Leute. Hey, U. Also der Witz wäre wahrscheinlich im Englischen definitiv besser übergekommen, wenn er sagt "I'm you". Aber ja, wir müssen jetzt das Spiel nicht. Ich frage mich, was passiert. Ich meine, der bewegt sich ja wirklich in die Richtung. Aha. Er muss umkehren, damit Ist das Ihr Dings Seepferdchen? kommt, oder was? Ja, sein Name ist Fury. Hi, Fury. Fury. Hey, U. Okay. Ist das Ihr Wagen da drüben? Ja, er hat eine Panne, also liefere ich die Post zu Fuß aus. Es dauert so allerdings ein bisschen länger. Ein bisschen. Was machst du wegen dem Brief? Kehrst um. Ich würde gerne warten, aber ich glaube, das könnte länger dauern bei dir. Mal, also es ist nicht aus, was. Es sieht so aus, als Ist ob das ein Rad. Rad von diesem Wagen Ein abgefallen ist. Vielleicht kann ich das reparieren. Vielleicht. Das Rad sieht so Gut aus, gemacht. als ob es nur eine neue Mutter braucht, die es am Wagen festhält. Jo, wir brauchen deine Mutter. Oh Gott, nein, der streichen wir sofort aus dem Skript. Der ist schlecht gewesen. Was haben wir da hinten? Eine Banane. Was zum... Ein Toaster. Okay, nochmal. Ein Lolli. Wo du kleben bleibst. Autsch. Und wir sehen, was er macht. Er starrt den Brief an. Und er kehrt um. Awesome! Ja, das wird wahrscheinlich eine längere Geschichte, beziehungsweise er wird gar nicht ankommen ohne unsere Hilfe. Gehen wir mal dahin. Nein. Bist du Nein. Ich fertig? weiß so, was es ist. Aber das Spiel werden wir. Ich weiß gar nicht, ob man überhaupt was bekommt. Aber das Spiel werden wir nächstes Mal spielen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt was in die Kommentare. Und wir sehen uns nächstes Mal wieder bei Freddy Fisch und das Geheimnis der Salzwasserschlucht. Tschüss!